even hem. En am ganz even komen dat hij dit wichtige thema wat we van jou hier willen, dat hij dat richtig uitbrengt en dat het kan ons ganz bewegen. Ganz ons hart, diep bewegen wordt. Weet wie brücken de eenheid. We zijn zoveel families verstreit. En wij jou, en we willen einfach das Wort abnehmen von dir. In die Namen, Herr Jesus. Amen. So, nog eenmaal Germarius van mijn poort. Wie willen van jou, Eva, over de eenheid reden? De eenheid is een thema wat we immer waren über reden, vielleicht meist jeder Jahr einmal weins. Aber haben wir in diese 5 Jahren, glaube ich, 3 Mal, komme ich denke, dass wir über das Thema geredet haben. Und ich dachte, vielleicht wird es eine Zeit dran, dass wir über das reden werden. Ich las diese Week in der Bibel, las ich das Buch, ich sehe ihm lesen, ich sehe noch nicht vorig, aber ich will nu de beide Korinther lesen. 1. Korinther en 2. Korinther. En wer een beetje weet van de Bijbel, die weet waar vangt het 1. Korintherbuch aan. Met grote strijderij. Ik zou eigenlijk wat dat buch wen strijderij geschreven, wenn Paulus sagt, je strijden jullie plus alle en je zijn jullie niet einig en wat jullie mal einig en wenn wat zijn jullie aan en wenn wat als de een op jaren ziet en de andere op de andere ziet. En op antwoord van deze strijderij wordt het buch Korinther geschreven. En dan zeg ik, we zullen ons mal einig worden. Zeg ik, wie dat im lezen, zo dat thema dat, we sowieso zu mir bijna, wenn ik dat hier lezen deed. En ik dacht, wenn wat, wo we niet mal waren, over dit reden. En ik studeerde een beetje wieder, wat Einigkeit is, wenn wat de Einigkeit so wichtig is, en wo we kunnen arbeiten in Einigkeit. Einigkeit ist nicht bloß wichtig hier in der Kirche, sondern so Werner Jerot später deut, Einigkeit ist wichtig in einer Familie. Einigkeit ist wichtig in einer Ehe. Wo schafft eine Ehe, wenn der Mann nur eine Kontrakt und der Frau nur eine andere? Eine Ehe kann bloß fein schaffen, wenn der beiden nur selber steht, treibt dann. Und Einigkeit ist auch wichtig, wenn wir in ein Negozio haben, wenn wir ein Geschäft haben, wenn wir ein Business was haben, en je er 2 deel zijn, je schaffen beide. En de ene trekt, de ene wil wet planten en de andere zegt niet wet planten. Die wil dat jender. En ieder jaar, de ene wil sorgo planten en de andere wil soja planten. En ieder jaar voor jaar kan je niet einig worden dat man immer een strijderij schaffen. Wo schafft zo'n business? Kan dat gezien worden? Kan dat fan wiederkomen? Nee, wenn du es nicht einig hebt. So, wie willen van jou über Einigkeit reden. Wir wollen ein bisschen das Thema nennen und seine Worte wie von der Lehre kennen. 1. Korinther 1, Vers 10 wieder, das wo wir anfangen wollen, wo ich diese Weg lese. 1. Korinther 1, Vers 10 und wieder. Da sagt es so: Brüder, ich roep jullie ab, im Namen von unserem Herrn Jesus, seid jullie einander einig. En laat dat niet door spulingen mag jullie komen. Houd op dat je eine Sendung en eine Meinung haben. Mir ist durch klar Lied gesagt worden, liebe Brüder, dat je einander sanken. Wat ik mein ist dit, dat mag jullie einer sagt, ik hou dat met Paulus, der andere, ik hou dat met Apollos, der andere, ik hou dat met Kephas, oder Petrus, en de nächste, ik hou dat met Christus. Wo ist dat? Als Christus sie abgedeelt, wordt Paulus voor jullie gekreuzigd, oder wordt je in Paulus die Namen gedeibt? Ik dank God dat ik keinen van jullie gedeibt heb buiten Crispus en Gaius. En dat keiner zijn kon, zij werden in mijn Namen gedeibt. Doch ja, ik heb ook Stephanus in zijn familie gedeibt. Zes weet ik van keinem, den ik gedeibt heb. Christus heeft mij niet geschickt te duipen, aber dat Evangelium te predigen. En dat zal ik niet met kluke weer doen, dat dat kreuz van Christus niet zijn kracht verliest. Zo, hier vangt dat buch zo aan. En hij zegt,
dus een beetje plüderie ramgegaan im Dorf. Die jane Menschen hat mir gesagt, die sind je nicht einig, die streiten je ein bisschen. Und dann sagte ich, jetzt mal, wer wird das hier mal fixen? Und dann sagte mir erst gesagt wurde, dass der Einzige, der hält das mit einem Menschen, der andere mit den anderen. Der eine mit Petrus, der andere mit Paulus und der andere mit Apollos. So wer wäre diese Petrus, Apollos und Paulus? Wer wäre diese Menschen? Petrus, wäre wir nicht so. Dort wir die Apostel, die abstund, den Tag, wo der Herr Jesus kommt, ein von den Jüngern, was wir das meiste von weiter nicht so. Dort wir Petrus. Den weit wir viel über. Paulus weit wir auch so viel über, wenn wir die Bibel lesen, wenn's Paulus, das letzte Part vom Neuen Testament erst über hat Paulus geschrieben. So haben wir der Apostel, wo Lothar dazu kommt, zu den 12, ein Tag, als er diese Erfahrung hat, wo er für ein paar Jahre blind ist und wo er sein Leben umkehrt und er von dann an wieder für Christus streitet und er steht für die Religion. Und die zwei weit wie gut. Aber wer wird das Apollos? Apollos wie ein anderer, dort wie nicht Paulus, dort wie ein Mann, der hat auch die Botschaft von Evangelium gehört. Aber er hat dort noch nicht alles ganz verstanden. Und in der Zeit haben sie nicht YouTube und sie haben nicht WhatsApp und sie haben nicht diese Dinge. Sie können nicht weiter, was die nächste Neuigkeiten von Petrus wäre, aber die letzte Nachrichten von Paulus. Dort jeder einmal Jahre wird sie so eine Sache wurde antworten. So deshalb sind wir noch nicht mit alles auf dem Solche gekommen und sie hat einmal ein bisschen rechte Lehre gebracht. Und dann wird wenn wir wieder in der Bibel lesen, auf andere Stellen, wird auch dann nochmal gesagt, trage gewesen, so ist das wahre Evangelium. Wenn sie soll nicht ein falsches Evangelium predigen, und er nimmt das auch an. Bloß die Sache ist, nu wird gewartet, wenn sie nicht alle ganz sozial sind, Paulus und Petrus zum Beispiel, sehen auch verschiedene Sachen. Paulus jinkt alle nur Nicht-Juden und Petrus, der wie ein bisschen Hechler. Wenn er manche Jüde wir, dann benimmt er sich eine Weich und wenn er manche Nicht-Jüde wir, eine andere Weich. So, und du hast Paulus und Petrus auch einmal einen ziemlichen Streit, wenn Paulus sagt, du kannst nicht hechlerisch sein, du musst eine Meinung haben und die alle wollen dieselbe haben. So, dann weit wir nicht einmal, wenn Wort zwischen diesen Menschen gestritten wird. Aber Paulus, das ist ein Buch, was Paulus schreibt. Paulus sagt, auch wenn Petrus und Paulus, wenn wir uns ein paar Mal vielleicht ein bisschen gestritten haben, auch wenn Apollos muss reich gewesen werden, die Einigkeit muss wir trotzdem bewahren. Wir können nicht ab hier einig zu sein. Wo leicht ist es für uns, wie sei, wenn das ist wel ein Bruder, das ist ein Christ, aber der denkt anders als ich, mit denen hat nichts zu tun. Schafft das? Nee, das schafft nicht. Wenn was schafft das nicht? Wenn die Bibel sagt, ich sehe ein Körper, wir sind ein Körper, nicht bloß ich, wir sind ein Körper. So stellt ihn vor, ich sage auf einmal, das Port von meinem Bein, das fehlt mir nicht mehr. Was passiert dann mit das Ewige? Dann erst hat das nicht mehr die Konnexion. Wenn von hier bis hier nicht mehr neidig ist, wo soll dann von hier bis hier schaffen können? So einfach als dort ist das. Und da sagt Paulus, auch wenn du nochmal bei anderen Blarien sind, auch wenn Petrus und ich mir uns nicht jeden Tag verstehen können, auch wenn Apollos mal bei uns besiegt hat, wie Mathe uns vereinen. Und besonders sagt er, wir können nicht anfangen zu sagen, ich support von Janem, ich support von denen, ich support von Janem. Sehr ehrlich, was gesagt und was Rande, und dort, wo wir nicht ändern, dort ist nicht neidig. Aber wenn wir abpassen, wo wird nochmal gesagt? Nochmal Frau, die Menschen, die vorstehen, nur Edward Giesbrecht sind nicht Zeug. Es ist nicht Edward Giesbrecht sind nicht Zeug. Wenn es ich der ein, der man von keine Zeug, dort ist Jesus Christus ihnen. Und dann kann das vielleicht spursig vorkommen, aber das ist sehr ernst, diese Wahrheit. Und dann gleich wie bist du bloß Jahren sehen, Arianen sehen, und dann wird das sehr menschlich. Wie brücke ein Evangelium, was ewig das ist. Wie brücke ein Grund, was höher ist als irgendein Mensch. Wie brücke ein Grund, was Jesus Christus ist. 1. Korinther 3, Vers 7, das erste paar Kapitel redet hier immer weiter von dort. Dann sage ich,
dort in diesem Kapitel, du sagst, habe ich ein paar Mal einmal, was sagt, dort geht nicht um, wo Gott die wird sind, sondern dort geht um, wo Jesus Christus in der Kraft für den Tag kommen wird. Und ich glaube auch in unserem Welt, auch in jeder Kirche ist es wichtig, dass es nicht wichtig, wofern wir reden können, oder wofern wir alles tun können, sondern dort geht um, dass Jesus Christus seine Kraft sichtbar wird, oder dort die zu spüren ist. Ich weiß, wir haben das Jahr sehr, sehr viele Käste hinter uns. Und du sagst noch was im Kommen. Oder eine wenigstens. Aber ich weiß nicht, wie viel noch. Das sperrt sich so, dass jetzt so bosig mit den Käste das Jahr. So, gestern hat diese Weg bloß allein 2 Brütlied befreit. So, 2 Brütlied in einer Weg. So, 4 Menschen, bloß was ich befreit habe. Und dann möchte ich mich rein für die Botschaft von gestern, für die Käse von gestern, wenn wir ein bisschen rote Uhr haben, das erst, wenn wir nach Lot und danach vorher, und viele von der Seite, die kommen nach Lot einzusehen, die kommen wieder Klock 3 in Haus gekommen, und die sagten hier nicht, ich würde ihnen klatschen wollen für ihn, wenn ich das abends kann. Aber immerhin, nu wie war auf eine Käse. Und ich weiß nicht, dass ich noch mal feststellen, was ein Prediger sein gehabt hat. Aber der Prediger, der weiß all, hat bloß in der Wölfe-Familie das Jahr all 3 Paar getrüht. So, ich weiß, all das Wölfe-Freundschaft, das wird wahr ab der Käse sein. Dann muss ich denken, was wie ab der Käse, was war du gesagt? Was war ab Jana Käse gesagt? Was war ab der? Nee, ein von den Wölfe-Kindern hat ich eben nicht getrüht, wie ein Killer. Aber dann weiß einer all, das Publikum, das soll sich von 4 Weg, oder von 2 oder 3 Weg trägt, das wird hier wahr sein. So, was will ich noch aus der Bibel holen von einer Käse? Und klar, wenn wir checken, das Buch ist dick genug, würden wir noch keine 100 Käse in ein Jahr haben, dann würde es noch nicht alle sein. Aber wir als Menschen fühlen danach mal den Druck, was will wir danach sein? Aber weißt du was? Gestern Morgen, dass das war, das Wort Gottes ist nicht, wofern wir das sei, oder was für eine Ferne wird wir haben, sondern dass wir einfache Werte haben, mit Leib gesagt, was aus der Bibel direkt kommen, und dass die Kraft können sein. Ich weiß, wo Arno, wo mein Pastor ist, und wo mir immer war, sagt, Eduard versucht nicht, die hohe Predigt zu predigen, dort, was alle Mann nicht verstehen können, was über die Gedanken über geht, sondern predigt einfach ein einfaches Wort mit sehr viel Leib. Und dort wird die Kraft sein. Und dort wird in den ersten 3, 4 Kapiteln dann über geredet wird. Wir brauchen nicht die Ferne werden, sondern wir brauchen die Kraft Gottes. So, wenn wir in einer Stadt sind, wo die Kraft Gottes wirken kann, was passiert dann? Dann ist nicht mehr Petrus wichtig, dann ist nicht mehr Apollos wichtig, dann ist nicht Apollos wichtig, dann ist Jesus Christus wichtig. Dort, wo nur dort hingehen soll. Und dann sagt er in 1. Korinther 3, Vers 7, sagt er so, Doorween es nicht die wordt die du planten deed, ook niet die du juiten deed. Wer wordt es Gott, die dort in Wasser macht. So, du und ich, wir sind alle Arbeiter und Knechte Gottes. Jeder einer von uns. Den Tag, wo du die bekehren hast, dann warst du nicht bloß ein Brot am Herrn, dann warst du ein Sklave von Jesus. Und ein Sklave, der muss schaffen. So wie schaffen alle taub an einer Arbeitsweg. Das bedeutet nicht, dass wir alle dieselbe Arbeit haben. Der eine sagt, dass hier, der wird planten, der andere jäute, der andere, der wird ernten und so weiter. Und dann sagt er ganz klar, das ist nicht wichtig, dass wir das tät oder ja tät, dass wir wichtig ist als Gott. Der ist, wer dort in Wasser macht. Das bedeutet, dass wir als Familie Gottes, wir als Personen, war immer weniger wichtig. Jo, wir haben uns jenseits ab, was die Bibel sagt. Aber wir kommen nicht nur zurück, um zu sein, wo Jana singen wird können. Wir kommen nicht zurück, um zu sein, wo Jana predigen wird, oder was die von dir zu sagen hat. Aber wir kommen nicht zurück, um zu sein, was Jana und Jana früh sich von dir angetragen haben. Wir kommen zurück, wenn einzig allein, wenn Jesus.
wenn hij als de Mittelpunkt. En in meest jeder plotische Tjoek, glaube ich, auf der Welt, steht ein paar Vers wie dann nur eine, das ist der Vers, was du stunden hat. 1. Korinther 3, Vers 11. Keiner kann einen anderen Grund leihen als der al gelegd is. Dat is Jezus Christus. So, wir können nicht einen anderen Grund leihen. Wir haben einen Schullehrer, das habe ich al vorhin gesagt, in der Bibelschule, der sagt immer, den Tag, wo du abhören wirst von Jesus zu predigen, das ist der Tag, wo du abhörst zu predigen. Wenn du hast, nicht ein anderes Thema als Jesus zu predigen. Und wenn du glaubst, dass Jesus langweilig ist und dass du die Mats, die was verändert, was besser ausdenken, hier leider den da ab. Wenn du erst nicht ein anderer Grund. Du erst nicht ein anderer Grund. Vielmal versucht wie große und feine Sachen uns auszudenken, aber die Kraft, die liegt in das Einfache. Das Evangelium, das ist sehr, sehr viel einfacher, als wir uns das vorstellen können. Vielmal, dann können unsere Kinder das so klar verstehen. Und die sind 5, 6, 7, 8 Jahre und dann auf einmal begreifen die all Sachen vom Evangelium, wo Jesus gestorben hat, wo die Sünde vergeben hat, wo ich nie erinnert habe. Heidi sage ich immer, als sie 5 Jahre war, dann haben sie zijn RSS, sind sie bei einem Accident vorbeigefahren. Und sie haben seine Wohnung in der Chor ein Diamant liegen. Im Truck ein Diamant liegen. Und dann kommen sie nach Hause und als 5 Jahre Mädchen wird das Hort abgereicht, wo Jan Menschen sind, wo im Himmel oder in der Hall sind. Und sie kennen die Idee nicht, sie wissen das nicht. Aber ihre Mann nutzt das aus und verteilt das Evangelium. In den Tag, sagt wir 7 und heute wir 5. In Beethoven nehmen sie Jesus aus Heiland an. Und heute sage ich immer, sie hat eine Vision gehabt. Sie hat gesehen, wo Jesus gekommen wie mit einem Flurstock und hat mal gute Flur gewaschen, alles in der Rhein gewaschen. Weil die gebarsch hat mit dem Basen, mit Schum und Wutter und Jesus hat mal das Gries ausgefecht. Die Bibel sagt nicht, dass wir, aber es ist nicht ungefähr, kriegt das selbst, was die Bibel uns lehrt, er wascht unsere Sünden rein. So ein 5-jähriges Kind kann einmal dort selbst verstehen, als was ich verstehen kann, nur dem, dass ich 20 Jahre die Bibel studiert und eben gelesen habe, dass Jesus mein Hort reinwaschen hat. Und wenn ich nur diese Wahrheit komme, Jesus wascht mein Hort rein, dann sind wir uns da alle einig. Dann brauchen wir uns gar nicht streiten. Und das, was die Bibel will haben, du hast bloß einen Grund, ab was die Bücher kennen. Du hast nicht ein anderer. Epheser ist ein Buch, wo wir auch die letzten paar Wochen ziemlich viel über geredet haben. Als wir von Familie reden, und auch über Arbeiten. Ich dachte, nochmal denkt ein Prediger, von der wo ich wel veel van hier wat een prediger denken dat. Aber ich dachte, als ich über Familie rede, über Arbeiter, so was wie Feuerwerk hadden, dann dachte ich, das wäre so eine normale, allgemeine Botschaften. Vielleicht würde es gleich sehr deep gehen, dass wir bloß einmal zum das klar merken, dass wir das alle wissen, dass wir alle würden auf dem selben Chap sein und dass das alles klar wird. Gestern so overs kommt eine Frau noch mir, noch eins, noch Heidi in mir und fragt, kann ich die umarmen? Okay, ja, ich kann die umarmen. Ich umarme die Frau und dann setzt sie sich doll, besieht uns und fängt an zu vertellen und sagt, je weet wo meine Familie das geht. Ich kann nicht nur meine Familie fahren. Ich kann nicht meinen Vater umarmen. Aber sie wie nicht hier war, aber sie hat für ein paar Wochen online gehört, wo wir über Familie geredet haben. Und hat mir diese ganze Woche so engagiert. Sie will anfangen, Familie abzubauen. Sie will von nun an einen Unterschied merken, dass sie eine gesunde Familie haben. Und wenn das bei nun nicht gesund gewesen wäre, von nun an würde es wieder sein. Eine einfache Botschaft, über wo Familienleben kann sein, nur das Bild von der Bibel, das braucht nicht hohe, große Wert sein. Das ist die Botschaft, die einfache Botschaft, die uns anschieden hat. So in Epheser habe ich nur ein paar Sachen über geredet. Wir haben über Familie geredet, wir haben über die Arbeiter, oder die Arbeitsgeber mit den Arbeitern, wo die taub sind. Und von da werden wir ein klein bisschen Epheser nachchecken, wo das schafft mit der Einigkeit.
In Epheser Kapitel 4, Vers 2 en wieder sagt, das ist das. Epheser 4, Vers 2 en 3, die zwei Vers sagt das so. Seid bescheiden, freundlich und geduldig. Habt so viel lief, dat jullie einander vertrouwen. Als ik dit las, dan moest ik een beetje lachen. So, ik zal zoveel lief hebben, dat we ons vertrouwen. So, dan wil ik een beetje in de verzameling neerkijken. Oké, een klein beetje lief, dan kan ik die vertrouwen. Een beetje meer lief, dan kan ik, oké, nu kan ik allemaal vertrouwen. Nu is je genoeg lief. Zo zag ik dus een tijd op eenmaal. Bloos te zijn, hoeveel lief fehlt er, nu is je genoeg lief. Niet zo? Heb zoveel lief dat je avonds vertrouwen. Ik geloof niet. Ik geloof, ik ken de lief immer meer. Laten zijn. Wenn du wordt immer eine Person zijn, die wordt een beetje schwer zijn te vertrouwen. Nochmal, dan komen we als Bruder und Schwester taub. Und dann auf einmal dann knirscht dat een genade dat zwischen uns. Und das ist normal. Alle wenn auf der Welt sind, dann auf einmal, dann deed dat nicht so sozial. Und dann moet we waar zeggen, ik wil ongesloten worden aan den tank van de lief, dat ik zo vol worden kan, dat ik leven kan. In allem leven kan. Ziet zo vol, heb zoveel lief, dat je het vertrouwen kunnen. En dan zegt de nächste vers, ziet immer doen uit, de eenigheid in Jezus te bewaren, waardoor je miteinander verbonden blijven. Ziet immer doen uit, dat je de eenigheid in Jezus bewaren. So, hier is een grote waarheid, hing dit. De eenheid in Jezus, de eerste al. Wie moeten de eenheid in Jezus niet merken? De eerste al. Wie moeten die bloos bewaren? Wenn ze zegt, ziet doen uit dat je die bewaren wordt. So, als de Heilige Geest hier op Eden opkomt, hij had de eenigheid al gebracht. Maar de Vader en de Zoon en de Geest, die zijn immer einig geweest. In de alle Ewigkeit ist du immer Einigkeit zwischen Vater, Sohn und Heilige Geest geweest. So die Einigkeit im Geest, der erste all. Ich mag das bloß bewahren dort, wo du all ist. Viele Mal, wenn ich sage, du hast nicht Einigkeit, dann ist es vielleicht zwischen uns, wo du nicht Einigkeit hast. Aber Gott, du bearm erst die Einigkeit noch einmal. Du verschwingt dir keinmal. So ich mag dort bewahren, wo du all ist. Wenn du in einer Stadt bist, weiß nicht, wo das bei dir ist, wie viele verschieden, und dort geht nicht haben die Pfeile, aber nochmal Pfeile wie die Jähen wird Gottes, nicht so? Nochmal sehe ich auf einer Stadt und auf einmal dann feile ich vielleicht, dass ich warm war, oder der andere, der fällt, dass er so eine Janse-Hüt kriegt, oder eine Hüt, wo immer du dir sagst, ja, ein anderer fällt das. Aber als du nicht fällst, aber du bist vielleicht deep im Wort Gottes, du bist vielleicht in ihr Gebet, aber du singst ein Lied und dort redest die. Und dort so kraftvoll und so voll, du denkst bloß noch an die Jenen Wort Gottes. Du fühlst, weil der Heilige Geist in die ersten, wo dein Hort voll von dort ist. Wenn das so voll ist, in dem Moment, denkst du an all den Oberst, was du nicht vertrauen kannst? Hast du dann Zeit, über dort nur zu denken? No. In dem Moment, wo ich der Jen wird Gottes ganz in mir lot vollkommen sein, dann habe ich nicht Zeit, mit Uneinigkeit meinen Kopf oder meine Gefühle aufzugeben. Dort ist der Einheit im Jesus. Wenn ich ganz in Gott seine Jen wird sie, dann auf einmal war wir uns einig. Wenn es dann erst so nicht mehr Raum für Streiterie. Und dann sagt die Bibel wieder, dort gibt mal ein Körper, das habe ich hier vielleicht nicht angetekent, aber du wieder sagst, dort gibt mal ein Körper und ein Jesus. Und wir sind alle Part von diesem Körper. Ich stehe und ich sehe Gott einmal dankbar für diese Familie, die wir sind. Nicht Leben ist eine wunderbare Familie. Ich liebe ihn sehr. Aber wenn ich denke, wer hier alles taub kommen hat, wir sind ungefähr, jede Familie kriegt, was hier erst eine andere Kultur. Der eine, der hat alle Marylandischen Hintergrund, der andere alle Alkanischen, der eine sind all 20 Jahre in der Alkania bitte, der andere sind ein paar Jahre bitte, oder noch mal ein paar Monate bitte. Dann habe ich spanische Menschen, dann habe ich diese Art Menschen, dann Paraguayische, dann Kanadier. Und wir gleichen uns, ich glaube, wir gleichen uns alle nicht so? Gleichen uns alle.
Das bedeutet nicht, dass wir hier niemals noch mal Rebellerie gehabt haben. Aber weißt du was? Für ein paar Wege in einer Stadt, wo wir weiße Lehrer Staub kommen können, und du wirst gesungen, gebet, und auf einmal von selbst passiert eine Versöhnung zwischen Familien, wo das auch lang ein bisschen schwer zwischen ihr was wird. Und dort ist, was die Einheit im Jesus steht. Wenn wir den Heiligen Jesus Ruhm geben, dann können wir dort bewahren, dann waren wir uns einig im Jesus. Nochmal, checke ich eben, wenn wir menschlich uns bechecken, von wo verschiedene Städte wir kommen, wo verschieden wie Plattdeutsch reden, wo einer so Spanisch redet, einer so und der andere Englisch. Nochmal, wenn wir hier singen, dann singen wir nochmal bei 5 Sprachen einen Sonntag. Und dann denkt einer, wo in der Welt soll dort uns bringen? Aber weißt du was? So verschiedener wir sind und so verschiedener wir hier waren, so viel Einheit haben wir uns waren. Wenn es von der Bibel haben, dass wir nicht sollen überein waren, dann würde ich sagen, sieht alle überein im Jesus. No, die Bibel sagt, bewahrt die Einigkeit im Jesus. Und wenn wir dann den Text wieder in der lesen, dann sagt der eine, du wirst ein Apostel sein, du wirst ein Evangelist sein, du wirst ein Pastor sein, du wirst ein Lehrer sein, du wirst ein Prophet sein. Da werden wir uns mal bechecken, wo ist der Apostel? Der Apostel hat erst ein bisschen so ein Piet, einmal der Haft kloppen. Der checkt bloß noch eine Stadt und der jährt bloß an und don't what. Und dann ist der Pastor, du in der Stadt besiegt, aber das hat mich weh, wenn die bloß eine Ferie ist. Ich kann das noch nicht verstehen und nicht feilen. Wenn es der Pastor, der feilt die Sache, der will alle Mann, dass der alle taub kommen. Und der Apostel, der glebt noch Ferie. Und dann kommt der Prophet und dann hat den Wort und sagt, ich sei, du hast das und das. Und dann checkt der andere, der Prophet ist bei Fania. Und dann auf einmal, dann weil du ein bisschen knarschen, dann auf einmal kommt der Evangelist. Und wir haben hier ein paar starke Evangelisten, die sind von der Ukraine nicht hier, oder einer von denen ist nicht hier. Aber dann kommt der Evangelist und der denkt bloß, bekehren, don't vote, bloß bekehren. Und dann checke der andere, der Lehrer zu besiegen, checke den an. No, aber wie macht er nach Maya, wie macht er Deiper gerufen, das wird das Haupt nicht bloß bekehren, wie macht. Und dann kommt der Lehrer und dann hat dort all gesagt, und der Lehrer, der will bloß noch studieren, der will bloß in der Gruppe sein, der will bloß noch sein, wo dem Wort Gottes angerufen kann. Nu hat sich so, nu hat ich ein Rezept gegeben, dem sich streiten, nicht so? Der eine will ja eine Richtung, der andere Richtung, der andere denkt so und ja so, das sind 5 Richtungen. Was sagt die Bibel über End? Epheser 4, Vers 13, im selben Kapitel. Das Dovi, dass wir alle zu einer Einigkeit im Glauben und Erkenntnis von Gott sehen kommen, dass wir vollständige Menschen in Christus sind, so wie dort Christus bei uns eint in alles ist. So wenn wir haben die Apostel, die Propheten, die Lehrer und die Evangelisten und Pastoren, ich weiß nicht, ich nicht alle gesagt, wenn wir haben die, nicht uns 9 Jahre, sondern zum Tod kommen. Und ja, nochmal, wenn wir einen sehr starken Evangelist haben, oder einen sehr starken Apostel, einen sehr starken Prophet haben, dann wird sich dort ein bisschen rübbeln vielleicht zwischen uns. Aber wenn wir wirklich im Jesus diese Arbeit tun, dann wird uns den niemals hineinrichten, sondern Krieg dort jendel, der wird dort verdienen. Das Tag hier, das Krieg hängt ja den Tag, wo dort sagt, du jüngst erst das Apostel und Propheten, das alle je werden. Dort erst jüngst je werden, bet je zu der Einigkeit kommen. So wie brücken all diese Verschiedenheiten in uns Körper. Wo würde es sein, wenn ich nicht bloß nach Nähes wäre? Der einzige Menschen, die feilen, sie sind bloß nach Nähes, wenn sie Hans in eine große Nähes. Aber das ist nicht, dass die bloß Nähe sind. Die haben vielleicht nicht geraten, was ich habe. Aber ich habe mir einmal so gefällt, wie bloß nach Uhren, wenn ich da habe, Kampfsplitter. So, aber wo würde es sein, wenn ich hier bloß ein Uhr würde ramgehen? Ich meine, Uhren haben ja nicht Feit, nicht so, aber stellt ihn für ein großes Uhr und dann die eine nach 2 kleine Feitjes. Bueno, dann sind das all Uhren in Feit, nicht so? Aber eine Uhr bloß allein sich hier so ramdanzen würden. Praise, no, whatever. Würde nicht schaffen. Da braucht noch ein Mühl, wenn es kann anders nicht singen, ja, cierto. Das schafft nicht, wir sind verschieden. Und so sind wir im Körper auch. Der eine, der redet sehr an eine Kant, der andere an eine andere Kant, aber alle taub redet wie an einen Strang,
wat Jesus Christus aan de hand heeft. Amen. En we vangen onze eindigheid door wo Jesus is. Ik weet waar ik mijn, eenmaal als we met een servicio in Espanol aanvangen willen, dan zeg ik daar, aber wo ist das, wenn wir in spanischen Gottesdienst haben, an Plattdeutschen, wo ist das, wo wir uns einmal verstehen können zwischen verschiedenen Kulturen? Hij sagt, solange du nur dort checken wirst, dann will ich es nicht verstehen können. Aber wenn du nur Jesus checken, dann ja. Und das ist, was wir tun. Wir checken nur Jesus. Wir checken nicht, wie verschieden wir sind, wo der einer so ist, der andere so ist. Wir checken nur Jesus. Und in Jesus finden wir die Einheit im Jesus. Jesus wird so wichtig, dass wir eint werden. Dort in Johannes 17, dort ist ganz kort für Jesus ihn dood. Johannes 17, Vers 22 und 23. Es wo Jesus ein ganzes Kapitel betet. Wir wollen nicht das ganze Kapitel lesen, wir wollen bloß diese 2 Verse lesen. Aber Jesus, für er stirbt, und steht dort, er bloß irgendwo jeden flatteren dort und sagt, ich will seine von diesen Todweichen kommen, wo kann ich mich verstärken, wo kann ich uitkleben, dass ich mich nicht wieder tot merke. Jetzt nur in Gorde, wo alle Mann am sein kann, am dort zu beten, und dass sie am Krieg in den Gorde nach festnehmen können und am Hänger dort tot merken können. So, er ging, ein anderer wird, er ging und sagt, hier sehe ich kann mich tot merken. Aber in der Zeit betet er. Und wie weiter von der anderen Evangelium weit wie, dass er so ernstlich betet, dass das so stark wird, dass Gefühl, dass er sogar Blut schweitet aus seinen Stirn. So dass wir nicht ich glaube, der schwanste Moment, wo Jesus in seinen 3 Jahren, wo er sein Ministerium hat, wo er seinen Dienst hat, wo er durchging, ein von den schwansten Momenten. Und dann steht dort, er bloß sagt, Herr, halt mich, Vater, halt mich, halt mich, halt mich, halt mich. Dann betet er für andere Menschen. Und das ist für mich immer ein Beispiel. Wenn mein Gebet ist bloß mein Buchnovel ist, ich will je sehen sein, ich will schön schlupen können, ich will schön eten können, ich will ein Fernet fertig haben, ich will ein Eier haben, hier, wo ich nu kriege, will ein Eier haben, ich will. Wenn mein Gebet ist bloß ich und mich selbst sein, dann ist irgendwann ein bisschen funny, nicht so? Wenn Jesus hat in diesem Moment, wo er hat, bloß er kann sagen, Vater, du jant, merkt dort, wenn du mich neulen, dass das nicht weidet, Vater, wenn noch, er denkt an andere Menschen. Das ist Jesus ist. In dem Moment, wo er kann bloß an sich selbst denken, denkt er an andere Menschen. Und das ist, was er für die und für mich betet. Der 22. und 23. Vers. Die Herrlichkeit, die du mir gegeben hast, sagt Jesus, habe ich angegeben. So, Jesus seine Herrlichkeit, sagt er, die habe ich dir gegeben. So, du hast Herrlichkeit gekriegt. Hier, der erste Jünger. Er sagt, die habe ich angegeben. Dort sie eins sein mochten, so als wie eins sind. Die Herrlichkeit, was er vom Vater gekriegt hat, die hat für uns übergeben. Dort wir können eins sein. Weißt du was, wenn wir hier anfangen, auf Erde Einigkeit zu haben, und dort ein Jahr und ein Jahr wird, dann wird die Herrlichkeit Gottes immer mehr zu sein. Denk über das nur, wenn wir hier auf Erde uns ein Jahr und ein Jahr werden, dann wird die Herrlichkeit Gottes mehr zu sein. Dann sagt der 23. Vers, ich an und du und mich, dort sie ganz eins sind, dort die Welt durch uns sein kann, dort du mir geschickt hast, und dann so gut, also sehr lief, als du mir leibet ist, als du mir gut bist. So, unsere Einigkeit, die hat ein Niveau erreicht, wo die niemals in der Weltgeschichte durch ever so eine Einigkeit wird. Aber dann, dort Volk Israel wir sich einig. Dort wir ein sehr einiges Volk. Die streiten sich nochmal, aber dort wir ein einiges Volk. Bet von der ersten Tag sind Juden sich sehr einig in vielen Hinsichten. Nicht immer, aber in vielen Jahren. Aber Gott, Jesus sagt zu uns, er betet für uns, dass wir alle so einig werden, als Gott in der Sehen sind. Stellt euch mal vor, wie einig Gott in seinen Sehen, Gott als Vater und Jesus sich sind. Haben sie sich jemals über ein Thema gestritten? Als Gott im Himmel sagt, Jesus, und ich gehe mal nur die Erde sterben mal für die Menschen. Sagt Jesus im Himmel, no, Papi, ich will nicht von dir.
Mir jankert nicht. Bei uns, an unsere Familie, ich weiß nicht, was Jünger ist, bei uns ist noch nicht ganz perfekt. Weil Mama und Papa sagen, zu einem Jungen klar zu bringen, dann sagt er immer der andere Hälfte ausgeschert. Ich weiß nicht, was Jünger Familie ist, aber unsere Familie ist sich noch nicht immer einig. 14 Jahre, aber nicht ganz immer. Ja, dann hat noch einmal Desaster dort, was das Jüngste ist. Die hat das prallige mehr, wenn man echt nicht abbringen. So bei uns fuhren Kinder dort erst nicht immer einig. Morgen früh auch nicht immer. Aber sehr einig all. Aber Gott sagt, er will uns ein Niveau von Einigkeit geben. Wir sollen uns so einig sein, als wir voran gesehen sind. So stellt euch mal vor, dass wir nicht mehr alle so ein Einigkeitsfass hier führen in uns. So gut sind, dass wir uns so leben, als wir voran gesehen, als Jesus in der Voran sich sind. Das ist die Niveau, oder das ist die so hoch von der Einigkeit, rechnet er uns zu geben. So wie können Einigkeit hier auf Erde praktizieren? Wo wird aus der Heilige Jesus auf diese Erde abkommen, aus der Geschichte, die wir jetzt ganz verändert, wenn Jesus wie gestorben, das größte Wunder auf der Welt, wie passiert, Jesus wie gestorben und abgestorben, unsere Sünde wieder für immer vergeben. Und kurz dahinter, 50 Jahre dahinter, wie wahr wird. Und was wir dort, der Heilige Jesus wird ausgegoten. Und wo passiert das, als der ausgegoten wird? Dort steht so in Apostelgeschichte, ein Vers 14. Musik, nee. So. Apostelgeschichte 1, Vers 14, ich hatte mir einmal hier verloren. Da sagt, sie werden sich meist alle einig im Gebet. Ne, sie werden sich alle einig im Gebet. Aus der Heilige Geist kommt, dann werden sich alle einig im Gebet. Die werden wirklich in eine Stube taub, und ich stelle mir so vor, die waren meistens hier jede danach, wenn es Jesus wie verloren. Und die sind in dieser Stube taub und die beten, und die sind sich einig im Gebet. Und als das passiert, dann auf einmal kommt das Geluid und der Heilige Geist kommt. Und was interessant ist, die werden sich alle einig im Gebet. Dort schloot auch die Frühes in Maria, Jesus, seine Mutter und seine Brüder an. Wenn was wir dort hier sagen, dort schloot auch die Frühes mit an. Ah ja, aber die Kultur in der Zeit, auch zum Beispiel aus Krieg, das ist Geschichte, was Werner von der vertalen von den Brotjes, nicht so? Du sagst ja, dass er 5000 Menschen fördert. Und dann sagt er, ohne die Frühes mit eingeteilt. Nicht so, der bloß die Mana teilen. Wenn was wir das so, wartet so gesagt. In der Zeit wird es so, die Mana, du warst immer, wenn du irgendwo was wir, bloß die Mana wird geteilt. Die Frühes Kinder wir nicht so wichtig. Und dort wird die Kultur von der Zeit. Aber als Jesus kommt, dann merke ich immer sicher, dass von den Frühes auch was gesagt worden wird. Und Jesus hat auch immer Gemeinschaft mit den Frühes. So ist in der Zeit kein anderer wird haben. Und nu ist das, als der Heilige Jesus kommt, dann sagt er, in der Frühes wir auch tun. Wenn du soll Einheit sein. Wenn das soll sein, sie werden sich einig alle am Gebet. Dann bedeutet das nicht bloß, dass du wieder nu 12 Mann an einer Stube und die fangen an zu beten, sondern nee, der Freundschaft wird auch alle näher kommen. Frühes und Kinder und all, die werden sich alle einig im Gebet. Und dann, in das nächste Kapitel 2, Vers 17 und 18, dann passiert dort, was versprochen wird in Joel. Dann sagt dort, Gott sagt, das wird in der letzten Zeit passieren, dass ich mein Jesus über alle Menschen jeiten werde. Jene Sehens und Dächter waren prophetisch reden. Jene junge Männer waren Visionen haben und die alte Männer waren Träume haben. So was will das hier sein? In der letzten Zeit, dann waren alle ein Träg.
dan worden de alla minen jes wat even eentje goed worden. De zeens en de duistere worden profetische reden. En de jonge mannen worden visioenen gaan, de oude mannen worden droom gaan. Wat wil ik met deze vers zeggen? De zeens en de duistere, zo jongens en meisjes, de alla worden ervaringen gaan met een Heilige Geest. Wenn du Einheit hast im Heiligen Geist, dann auf einmal ist es nicht mehr wichtig als jung oder mähl. Von der ersten Tag würde ich auch sagen, das ist nicht mehr wichtig als jung oder mähl. Jo, wie weit du sein Junges und Mähles, aber für Gott kommen die alle. Gott sagt, Leute, für mich, in Jesus ist du nicht mehr ein Sklave, nicht ein Jüd, du sind alle Glück in Christus. Und hier wird auch versprochen, in der letzten Zeit, dann waren die Seens in de dichtere taub, die waren alle. So, wat wil ik zeggen damit? Hier zijn we, vielleicht half op half, ungefähr für uns en mannen. Wir alle kennen den Heiligen Geist erfahren, wir kennen das erfahren. Und dann sagt es, jene Seens in dichter waren prophetisch reden. Jene junge Männer waren Visionen haben und alle Männer waren Träume haben. Wenn ich ein Jugendlehrer lang was wir verniert leben, als wir aus Kirche anfangen, wie immer eine Kirche und sind noch eine Kirche, wo viele junge Menschen sind. Und ich lege das. Junge Fleisch, junge Menschen, junge Familien, die haben Kinder und das immer leben. Aber da kommen Menschen dazu und auf einmal kommen Menschen, die 60, 70 Jahre werden. Und nun sind wir eine ganz bunte Gruppe, wo wir immer ein Kind haben, das nachher wo hielt, auch immer ein paar Gräber hoch haben und wir haben von alles hier. Mein Wort ist so wichtig, dass wir von alles hier haben. Wenn es die Jungen waren, Erfahrungen haben und die alle waren Erfahrungen haben. Das ist sehr wichtig, dass wir alle Erfahrungen haben. Nochmal, was je sagt, du wird Erweckung kommen, weil die waren bloß da in der Gruppe, die Erweckung erfahren. Nur die Bibel erfährt wie die Erweckung alle. Wie alle kennen diese Einheit haben. Dann sagt die nächste Vers, der 18. Und eben Mannen früh ist die Mideinen, wo ich in der Zeit meinen Jes uitjuiten und die Worten prophetisch reden. So, das ist für allem. Das ist ein Versprechen, dass wir alle kennen, die Einheit im Jes houden oder bewahren. Was ist denn nun, wenn du Streiterien sind? Eduard, sagst du vielleicht, diese Bibelvers, was du gelesen hast, die sind alle sehr Fan. Aber wo kann das schaffen? Oder vielleicht sagst du, wo ist das mit den Oberkirche, die wird schlecht über mich geredet hat? Oder der andere sagt vielleicht, ich sehe verlassen von der Kirche, von all 3 Jahren, 4 Kirche, ich fahre nicht mehr zur Kirche. Ich war bloß noch in ein Barschen eintragen, allein sein. Wo mich nicht einig waren. Du hast ein Vers in Hebräer, wo sehr viele Menschen, wenn ich den sage, oder ich habe einmal Menschen, die sagen, nochmal haben Menschen sind die Medaille geworden. Wenn ich den sehe. Ich dachte bloß, ich sage die bloß, was die Bibel sagt. Ich meine das schlecht nicht mit die. Das Vers würde sagen, und viele waren die Versammlung verloren. Sie waren nicht mehr taub hier. Jesus wusste dort all, als er betet für die und mich, dass es eine Versicherung zwischen uns sein, dass wir uns wollen streiten und einander. Und auch wir als Kirche haben schwere Momente gehabt, wo das rübbelt. Aber weißt du was? Als wir anfangen zu beten und als wir uns anfangen zu knien, und Jesus seine Jehen wird sagte, dann wird die Einigkeit zwischen uns so sehr, dass niemals euer was wird. Und ich glaube, das Schönste, wenn wir an Kirche leben, denke ist, dass die Einigkeit hier anfängt, mehr und mehr zu sein. Und ich glaube, der ist hier zu sein. Und der kann noch wachsen. Wir können uns einig sein, ganz einig. Aber wir können uns auch vereinigen, auch even mit Christen, die vielleicht nicht hier auf dieser Bänke sitzen. Die waren vielleicht noch mal Gedanken haben, wo wir vielleicht nicht ganz mit überein denken. Wir wollen das nicht einmal überein denken. Sogar wir hier alle denken gar überein.
Aber du hast bloß ein Jesus für uns alle gestorben, nicht zwei. Nicht einer für Ernten, einer für uns. Du hast bloß einer gestorben für uns alle. Und zu Gott laatst, weil wir alle nur ein Himmel. Wahrscheinlich, weil wir uns nicht kennen, oder vielleicht kennen wir, aber dort wird nicht mehr wichtig sein, wer wir sind, nicht, das sage ich nicht mal morgen, aber früh wird wichtig sein. Aber wir wollen alle neu in derselben stehen. Wo wollen wir dann hier ab ihr, weil wir hier nicht ein bisschen anfangen zu üben? So, du sind viele Schwestern und Brüder, Ramans, von verschiedenen Kulturen. Und das ist auch wichtig, dass wir anfangen, Einigkeit zu sehen zwischen verschiedenen Kirchen, so weit als wir kennen. Das wird nicht immer alles perfekt sein. Aber das hilft nicht, dass wir uns verstreiten und mehr verstreiten. Viele Mal, wo ich mit meinem Fleisch oder meine Gedanken abgeben, sage ich will die Idee von den anderen anhören. Ich lege die Gott zu sagen, aber ich will die anhören. Wenn es das soll, nicht an mich gehen. Wenn wir Einigkeit bewahren, dann kann das sowieso nicht nur der Geschmack von einem von uns gehen. Wenn es dann jeder nur Jesus in der Weg. Die Kirche von Jesus Christus, über diese ganze Jent, die braucht mehr Einigkeit. Und du und ich können Part von dort sein. Und so wird, was die sagen über andere Christen, wo reden wir über ihn? Wo denken wir über ihn? Wo behandeln wir ihn? Ich glaube, wir alle können Sachen anstellen. Dann jetzt vielleicht wieder. Wo kann ich Einigkeit in meine Familie anbringen? Vielleicht denken wir vielleicht in meine Familie, der eine, der denkt so und der andere so und wir sind alle so verschieden, wir können uns nicht einig sein. Wir wollen vielleicht nicht über alles vertalen können, aber wir haben bestimmt irgendwo ein Ding, über was wir vertalen können, wo wir uns vielleicht einig werden. Dann können wir den Tag über dort vertalen. Wir brauchen nicht einmal an, über alles vertalen können, aber wir können uns in Gewässern einig werden. Wir sollten wel nicht onder het meer als Familie-Einigkeit, Kirche-Einigkeit, aber Christen-Einigkeit verstehen. Für mich ist das so leicht, viele Mal vielleicht, wenn ich sehe, der Bruder wird weit auf von meiner fleischlichen Schwester wohnen. Aber ich kann mit Stolz sein, dass meine Eltern immer dafür gekämpft haben, und noch, dass wir eine Familie haben. Und dort ist nicht immer leicht. Du musst gekämpft werden. Einigkeit muss für gekämpft werden. Die kämpft nicht von selbst. Wenn du erst eine Schwester in einer Familie bist, die wollen nicht über einen denken. Und kriegst du erst hier. So von daher können wir alle nehmen und sagen, ich will kämpfen für Einigkeit hier. Ich will kämpfen für Einigkeit für den gratere Fleck von Christen. Ich will kämpfen für Einigkeit unter den Christen hier in ganz Bolivien. Und ich will sogar Einigkeit kämpfen über Christen noch wieder aus Bolivien. Das ist, was wir uns von der entscheiden können, dass wir uns Port tun. Und dass wir diesen Krieg so aus Christus beten, lot end einig sein, dass die Vater und ich einig sind. Wenn Wort ist es so wichtig, das ist, omdat die Welt dort seine Wort kennen, sagt die Bibel. Omdat sie dort seine kennen, dort Jesus die geschenkt ist. So kann die Welt dort an die sein, dass Jesus geschenkt worden ist. Hei einmal sind hier, wenn ihr irgendwem das Evangelium gepredigt habt. Ich habe dort ein paar Mal gehört und das ist sehr weit. Das wird viele Mal vielleicht mit Fleet bloß gebracht. Aber hei mal, wenn ihr irgendwem von Jesus verteilt habt, dass die bloß trägschnützen im Gesicht. Aber die, was sich dort bitte alle Christen an, die sind sich gleich einig. Wenn Wortmatte die alle an verschiedenen Kirchen anfangen, fangen die so an, so eine freundliche, schneidende Werte zu sein. Und ich weiß, dass die Soten, was dann durch ihn redet, wenn es die Welt dort dann bloß dort brücken, dass die nicht soll nur Jesus kommen. Und wir brücken nicht streiten über dort, wenn es die, wir sind nicht perfekt. Aber dort ist wei, wenn wir sind hier im Mathe. Wenn du rütjes, vielleicht von dir noch mehr irgendwo anforschen, wem von Jesus vertalen ist, dann merkst du den nicht länger von einer Kirche, sondern du merkst den Jünger von Jesus Christus. Du sind so viele Menschen, die haben sich durch mich bekehrt und die sind von dir ein Ernst, was für eine Kirche. Und weißt du was, ich sehe Frau für dort.
Ik zie vrouw voor dat. Nogmaals denken, kijken mensen mij denken, die was plus nummers. Jo, ik wil gaan dat dit taak even val wordt, dat het niet toericht. Maar krijg ze als mijn wens voor al die tjoeken hier en daar ook, dat die aanbuien maken. Hij die predigt voor een paar weken en tjoek van thuis is, in Brazil. En dat zijn die tjoek, een gebied, tjoek niet zo, wat als 60 jaar staat. En die merken dat nu waar smaakt niet. Dat is het gebied waar we ons bij bevrijd hebben. En hij die zegt, wat zij snijden dit in de boodschap. Ze zegt, je merkt de vloer en alles smaakt niet. En je merkt er nu nieuwe pantalles. So die tjoek weer van een paar weken in een ander gebied. Die horen de bezit, dat is een ander gebied. En daar horen ze dan Gottesdienst spannen. En zeg, na 60 jaar merk je je gebied ganz niet. Hoe schuld is het dat je dat niet aanbuien moet. En ik dacht, Heidi, wil je wijzen die zijn te zeggen. Maar ik geloof niet, ik zal nog 60 jaar moeten aanbuien. Niet plus dat je bieden niet aan merkt. En niet plus dat ene tjoek, sondern alle tjoeken zullen aanbuien moeten. Wens de tjoek van Jezus Christus, die woest en die zal om woest blijven, meer en meer. En zoveel een jaar wie ons worden, zoveel meer kan die woest. Amen. We hebben opstonden. Ik dank Jezus dat we kunnen einig zijn. Dat we ons de eenigheid bewaren kunnen in Jezus. Ik dank Jezus dat wanneer we naar die wordt van Vader komen, dat door de eenigheid is. En we bidden einfach ook voor het nieuwe leven familie. Ons besonders hier. Ik bid voor families, voor jonge ouders, voor jugend, voor de arbeidsequipes, de zenderscholeraars, voor die wat in de jugend metschaffen, maar wat hier am Hof schaffen. Ik bid dat hier eenigheid im großen Ganzen über diesen Hof ist. Ik bid dat we als Tjoek in ons alldagse leven eenigheid vleien, en nur eenigheid zeker. En dat we naar deze eenigheid streven, mocht je ons schaderen. Dat we kunnen van ons eenheid vlees loslaten en naar die eenigheid zeker. Ik dank die Jezus dat die niet wordt, maar waar hier is, en dat verzeinungen ook passeren. En dat we ons gerne goud worden. En ik bid dat dit kunnen wieder vallen slonen. De eenigheid wat we in Jezus hebben. Ik bid ook voor wie ons niet leven, wanneer we ook naar andere tjoeken kijken. Wanneer we slechte wird gezegd hebben, dan vergeef ons haar. En laat ons zijn spreken over onze broeder en zuster im Herrn in Jezus Christus. Laat ons zijn en dat we kunnen de eenheid bouwen. Dat we kunnen loslaten van onszelf en dat we kunnen die eenheid bouwen. Ik dank u voor dit woord en mocht u in ons werken door dit woord. Dat bid ik in die naam Jezus Christus. Amen. Amen. Zo, we hebben schönen gezien den zondag aan en eenigheid. Ik zei nog. Ik zei nog, wanneer irgendwer een gebed wil, hier konnte keine leiders komen. En die worden hier staan en wachten, nur die, wanneer u een gebed was, kost u hier aankomen. Haben einen schönen Sonntag. Wir sehen uns nächsten Sonntag.